Wir sind gerade auf dem Weg ins Theater 11, weil ich bin eingeladen an die Vorpremiere von Moulin Rouge The Musical. Der Dresscode ist Dress to Impress. Sieht jetzt vom Outfit noch nicht so viel, aber wir sehen das später. Weil ich nicht weiss, ob es nachher Essen gibt, sind wir jetzt noch schnell gehen einen Abstecher machen. Es wäre ja einfach schade, wenn man dort hockt mit Hunger und können es nicht geniessen. Gut. Es war gerade mega fein gewesen. Falls ihr einmal in Oerlikon sind, let's go. Da sind wir. So, meine Damen und Herren, ich gebe euch jetzt einfach einen Sneak Peek. Es ist teilweise ein bisschen überfordernd, to be honest. Aber so sieht das so aus. Alle Leute am sich parat machen. Da könnte man noch ein bisschen Getränke nehmen. Dort vorne gibt es auch einen Photobooth. Aber ich glaube, ich behalte. Oh, jetzt gibt es eine Ansage. Bis dann. Also Freunde, ihr kommt nur ganz einen kurzen Sneak Peek über. Crazy. Wir sind jetzt zwar schon wieder daheim, aber ich habe mein Kleid noch nicht gezeigt. Und dann hinten. Wow. Genau, das war die ganze Magie. Fazit from tonight, es war so gut gewesen. Allgemein, mega, mega krasse Stimme. Also wirklich heftig. Auch Choreografie, Tanz, mega krass. Ich habe die Storyline vorher gar noch nicht gekannt. Also es war alles neu für mich und es ist so, ich habe gerannt am Schluss. Wirklich mega, mega cool. Von dem her, falls es euch noch bevorsteht oder falls ihr Lust habt, das zu schauen, es lohnt sich mega fest. Danke vielmals musicals.ch, dass ihr mich eingeladen habt. Tschüssi, ciao, ciao. Stopp, etwas habe ich jetzt vielleicht doch noch. Wenn es etwas gibt, das nicht gut war heute Abend, ich habe so einen Draht hinter meinen Zähnen. Den ganzen Abend habe ich ja irgendetwas hinter dran gehabt und ich immer so blöd, aber sonst mega gut.